Sauber, sag ich. Aquantum Prost heißt das Album. Das ist ein interessanter Name. Ja. Und zwar, da fallen mir gleich ein paar Sachen ein. Und zwar Aquantum Prost. Wie viel hat das mit zu tun? Weil da heißt ja der Film Humpta Humpta. Und drum, wie kommst du auf sowas? Das ist ja echt schon was Besonderes, was Originelles. Und hat das mit dem Bin ich dicht und tut es gut. Und mit dem Hin und Her zu tun, oder wie? Ja, genau. Also, wie ich auf das gekommen bin, keine Ahnung. Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Aber ja, man muss dazu sagen, du bist gelernter Koch. Genau. Oder, ach so, ja, hast in Sternegastronomie auch schon gearbeitet, deswegen frage ich dich jetzt so. Also, wie ich auf das gekommen bin, ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Das kennst du ja vielleicht auch, du bist im Studio und denkst dir, oh fuck, geil, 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 geil. Ist das geil, ist das nicht geil? Ich meine, das ist halt einfach ein geiles Feeling, das ist eigentlich das Geilste. Ja. So geil. Ja. Ja. So ist das Lied entstanden einfach, ja. Ja, coole Geschichte, oder? Voll, voll geil. Wirklich, ich weiß manchmal nimmer, was ich denken soll. Ist auch voll geil einfach. Ja, ist schon ein gutes Gefühl, oder? Das ist alles irgendwie, hat alles so seinen Charme. Muss ich jetzt da links, oder? Links, ja. Ja. Und schau dir alles einmal von hinten an. Sagt alles. Ich vermiss den Schweiß fremder Leute. Nein, ich find's voll geil. Das Album Aquantum Prost kommt raus jetzt dann bald. Ja, ja. Holt es euch, kauft es euch, streamt es. Ja, saugeil. Hört es an, schickt es eure Freunde. Ja, wunderbar. Also in diesem Sinne. Nie wieder mit Cannabinoiden im Urin durch den Stadtverkehr. Nie wieder Blitze.